die Jugendzeit unseres Propheten, sallallahu alaihi wasallam, sein Geschäftsleben. Unser Prophet, sallallahu alaihi wasallam, beschäftigte sich, wie viele aus Quraisch in Mekka, auch mit dem Handel. Er begann sein Geschäftsleben damit, Abu Talib zu helfen, der sich mit Stoff- und Getreidehandel befasste, und setzte den Handel fort, als sein Onkel älter wurde. Es ist bekannt, dass er in dieser Zeit aus wirtschaftlichen Gründen in verschiedene Orte reiste. Während seiner verschiedenen Geschäftsreisen nach Jemen, Ostarabien und in einige andere Regionen lernte er die Notwendigkeiten des Geschäftslebens kennen und beobachtete die sozialen und politischen Situationen der Menschen sowie die Art und Weise, wie sie sprachen, lebten und glaubten. Auch bevor er Prophet wurde, führte Mohammed sallallahu alaihi wasallam, der von allen in Mekka geliebt und dem vertraut wurde, ein unbescholtenes Leben, ohne von der Schlechtigkeit seiner Gesellschaft berührt worden zu sein. Jeder um ihn herum war Zeuge seiner Ehrlichkeit, seines Mitgefühls, seiner Keuschheit, seiner Fairness, seiner Gerechtigkeit im Geschäftsleben und vertraute ihm vollkommen, weshalb sie ihn Mohammed ul-Amin, Mohammed der Vertrauenswürdige nannten, oder einfach nur als Al-Amin, der Vertrauenswürdige, bezeichneten. Diese waren nicht nur seine Verwandten oder seine Stammesangehörigen, sondern auch Menschen aus allen möglichen sozialen Schichten, die ihn kannten. Das heißt Sklaven, Kaufleute, Adlige, Reiche, Arme, Männer, Frauen, alte Menschen und junge Menschen. Jeder glaubte vom Herzen, dass er ein vertrauenswürdiger Mensch war. Der Mekkaner Kaib Saib, der von Zeit zu Zeit mit unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam geschäftlich verkehrte, sagte, dass er keinen besseren Geschäftspartner als ihn gehabt habe und sagte über ihn: Es kam vor, dass ich ihm einige Aufträge gab, wenn er auf eine Geschäftsreise ging. Wenn er von einer Reise zurückkam, ging er nicht eher nach Hause, bevor er mir über alles zu meiner Zufriedenheit Bericht erstattete. Wenn er hingegen mir einen Auftrag erteilte, wenn ich auf eine Handelsreise ging, fragte er mich nur, ob ich bei guter Gesundheit und Wohlbefinden bin, während alle anderen mich nach ihrem Geschäft ausfragten. Hilful Fudul, Bündnis der Gerechten, Zusammenkunft, um gegen Ungerechtigkeit zu kämpfen. Häufige Konflikte zwischen Individuen oder Stämmen in der vorislamischen arabischen Gesellschaft führten häufig zu Konflikten. Zudem haben diese kleinen Bürgerkriege das tägliche Leben und das Sicherheitsgefühl der Menschen, insbesondere das Wirtschaftsleben, beeinträchtigt und den Ablauf des Alltags behindert. Frieden und Gerechtigkeit waren, so wie in allen anderen Gesellschaften auch, das Grundbedürfnis der arabischen Gesellschaft. Wenn das Bedürfnis nach Gerechtigkeit für Menschen, die Ungerechtigkeit erfahren haben, nicht erfüllt wird und sich die Menschen unsicher fühlen, wird gesellschaftlicher Verfall unvermeidlich. Dieser Zustand hatte schon längst die arabische Halbinsel umhüllt. Die Clans, Stämme, die lange vor unserem Propheten daran dachten, dieses Bürgerkriegsproblem zu lösen, akzeptierten 4 Monate im Jahr als heilig: Dhul-Qa'da, Dhul-Hidschah, Muharram und Rajab. Demnach würden sie sich in diesen 4 verbotenen Haram-Monaten von allen Arten des Übels, der Ungerechtigkeit und des Blutvergießens fernhalten und niemals kämpfen. Dennoch kämpften sie in den verbotenen Monaten und vergossen Blut. Sie nannten diese Kriege, die in den Haram-Monaten stattfanden, die Fitschah-Kriege. Wenn in der arabischen Gesellschaft eines der Stammesmitglieder oder einer der verbündeten Stämme angegriffen wurde, nahmen alle Stämme und die verbündeten Stämme zu ihrer Ehre an diesem Krieg teil. Als der Prophet sallallahu alaihi wasallam 20 Jahre alt war, musste er sich mit seinem Onkel einer Fitschah-Schlacht anschließen, die in den verbotenen Monaten mit einem solchen Grund begann. In diesem Krieg sammelte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam die vom Feind abgefeuerten Pfeile und gab sie seinen Onkeln und schützte ihre Eigentümer. In Mekka wurde die soziale Ordnung durch die Fitschah-Kriege zerstört. Andererseits waren die machtlosen und schwachen Menschen, die von außerhalb Mekkas zur Pilgerfahrt und in den Handel kamen, verschiedenen Ungerechtigkeiten ausgesetzt. Es gab in der Stadt keine Sicherheit mehr auf das Leben, Eigentum oder die Ehre. In einer solchen Atmosphäre ereignete sich ein interessantes Ereignis. Ein jemenitischer Kaufmann, der sich wegen eines Handels in Mekka befand und von Absweil, einem der bekanntesten Einwohner Mekkas, das Geld für
die ihm von verkauften Waren nicht bekam, stieg auf den Berg Abu Kubayas und bat lautstark um Hilfe. Ihm wurde Unrecht angetan und er verlangte nach Gerechtigkeit. Als die Clans diesen Schrei hörten, versammelten sie sich in einem Haus und schworen die Übereinkunft, dass niemand verfolgt werden darf und dass denen geholfen werden muss, die Unrecht erfahren haben. Der Inhalt dieses Eides war wie folgt: Bei Allah, wenn jemand in der Stadt Mekka verfolgt und verletzt wird, werden wir alle wie eine einzige Hand handeln, egal ob diese Person gut oder schlecht, einer von uns oder ein Fremder ist, bis er zu seinem Recht kommt. Solange das Meer einen Schwamm nass macht und die Berge Hira und Sebe an ihren Plätzen stehen, werden wir diesen Eid nicht brechen und uns gegenseitig finanziell unterstützen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam war unter denen, die diesen Eid geleistet haben. Menschen, die diesen Eid geleistet haben, haben in Mekka eine Organisation gegründet und geführt, die auf den Grundsätzen der Gerechtigkeit basierte. Unmittelbar nach dem Treffen gingen sie zum Haus des Schuldners As und nahmen die Forderungen der jemenitischen Kaufmänner entgegen und übergaben sie ihm. Später begann diese Organisation, andere Probleme in Mekka zu lösen, insbesondere bezüglich der Gerechtigkeit und Sicherheit. Jeder, der Ungerechtigkeit oder Schinderei erlitten hat, konnte sich an diese Organisation wenden und darum bitten, dass sie um sein Recht kämpfen. Diese Organisation verhalf aufgrund ihres Einflusses und ihrer Prinzipien, den betroffenen Personen zu ihrem Recht zu gelangen, indem sie alle möglichen Hebel in Bewegung setzten. Jahre später erklärte unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, er sei sehr erfreut darüber, dass er in seiner Jugend ein Mitglied des Hilf und Fudul gewesen war und sagte: Wenn ich in der islamischen Zeit zu solch einer Gesellschaft eingeladen würde, würde ich wieder hingehen. Die Tatsache, dass unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, dessen Leben auf dem Pfade der Güte, Gerechtigkeit und Aufrichtigkeit verlief, eine aktive Rolle in Organisationen übernahm, die sich für die Werte einsetzten, die die Hauptbedürfnisse einer Gesellschaft darstellten, deutete schon früh darauf hin, welche Schritte er machen und welche Prinzipien er zum Wohle der ganzen Welt und der Menschen vertreten wird.